Oh, mein Topf sieht einfach so topfig aus. Das ist richtig tipptopp. Freunde von draußen, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video. Heute mit dem wunderbaren Can. Das bin ich. Das ist der Can. Wir zwei zusammen den Lausbuben Podcast, für die, die es nicht wissen. Also, gerade zum Anfang vom Video, geh ich mal vorbeischauen. Erstmal mit Werbung reinstarten. Besser kann es einfach nicht werden. Wir machen heute ein Emoji Song. Song Battle. Ist das richtig? Das ist richtig. Das ist richtig, okay. Wir tun Schweizer Songs mit Emojis beschreiben. Das heisst, ich schicke ihm so eine Linie mit Emojis und er muss dann anhand von dieser Linie herausfinden, was für ein Schweizer Song das ist. Er hat für das 30 Sekunden Zeit und wenn er es in diesen 30 Sekunden nicht schafft, dann bekommt er keinen Punkt. Ching, chang, chong. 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 No! Was? Bro, jetzt habe ich die Welle hops. Salut zusammen, mein Name ist Adrian und ich habe eine Stoppuhr, weil ich will Turnlehrer werden und ich studiere an der PH und ich liebe auch Mandalas ausmalen. Wir haben nur Songs genommen, die so in diesem Schweizer Rahmen bekannt sind, also die von Schweizer sind. Es muss nicht unbedingt Schweizerdeutsch sein. Ich glaube, bei mir sind trotzdem alle von Schweizerdeutschen, Schweizerdeutschen, Deutschen, Schweizer. Gut! So, wir fangen an mit der Spielschwelle. 3, 2, 1, go! Oh, Rosalie, die Rosen sind für dich, mein Amor. Wow, okay. Ist das? Ja. Oha! What the fuck? Holy shit, 7 Sekunden. Digga! Bro, aber das ist gut beschrieben. Schau jetzt. Rosalie, die Rose ist für dich, mein Amor, ich sehe so traurig aus, als wäre jemand gestorben. Ja? Ja? Holy shit, Bro! Fangen wir easy an. Los! Ich schau nicht gesperrt, Kuss, was? Ich schau. Aber wenn jetzt nicht schauen, Was? Sondern. Nein, Bro, ich muss herausfinden! Ich, Ja. Ich hab keinen Bock auf dich. Nein. Am Schluss ist küssen. Ja. Ich will dich nicht küssen. Nein. Ich hab dich nicht gern. Und? Bro! Bro! Eins, Ich eins. schau nicht auf die Barriere! Ich mach die Augen nicht mehr zu beim Küssen. Charlotta, ich mach die Augen nicht mehr zu beim Küssen. Alter, Charlotta, bitte, hau einfach mal ab aus meiner Fantasie. Okay. 3, 2, 1, go! Ja, willst du etwas sagen? O, L, M, ich, O, was für eine Lippe? Was für eine Lippe? Was heißt mit Lippe? A, zu, Das ist so gut! Finger, du, O, Hä? Was ist das? Oh. Bro. Hä? Also wer das nicht herausfindet. Und fertig. 30 Sekunden sind. Was ist das? Das ist Oh, leck du mir, oh, leck du mir, oh, leck du mir am Tschöpfli. Ich suche da Songs und du kommst mit so einem Reimli. Bro, aber eigentlich ist gut. Ja. Ja. Wiederholung. Oh, leck. Oh, leck du mir, oh, leck du mir, oh, leck du mir am Tschöpfli. Ja, okay. Macht Sinn, aber Macht Sinn. Einfach zu wack wieder mal. Zu wack. Jetzt machen wir einen, der ist so easy. Alter. Den musst du haben. Los. Ich. Ja, Heimweh nach den Bergen. Nach dem Schoki und dem Wein. Tschüss, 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 tschüss. Okay, das war easy gewesen. 3, 2, 1, go. Es läuft. Schwarz, Kleid, du, the Skyline, Zelten, wir machen eine Familie und wir ziehen um. Was ist? Schwarz stimmt, schwarz stimmt. Was ist das zweite? Schwarzes Kleid? Die Kleid. Schwarze. Was ist denn das? Bei mir ist das ein Kleid. Ja. Schwarzes Umhang, schwarze. Schwarze. 3, schwarze 2, Kleid, 1. Schwarze Kleid in der Nacht. Schwarzer Hoodie in der Nacht. Draussen 3 Runden in der Stadt mit den Jungs. Okay. Bei draussen mit den Jungs 3 Runden in der Stadt. Also Mimix schwarzer Hoodie. Mimix schwarzer Absolut. Hoodie. Ja, ich hätte ihn gekannt, den Song hätte ich gekannt, aber ich bin einfach zu los gewesen. Aber warte kurz. Der Adi stinkt im Fall hure. Ah ja! An die, die zuschauen, schreibt mal in die Kommentare Songs mit Emojis. Ja. Und dann können die Leute, die Bock haben, in den Kommentaren antworten. So, und allgemein schreibt alle Kommentare, die ihr schreibt, einfach nur in Emojis. Ja, dann können die Leute unten dran mit der Antwort entziffern, was es genau ist. Okay, look, ready und los! Du Dame, Stadt, schauen, Stadt, Handtasche. Rakete? Ist das eine Rakete? Nein. Das ist ein Turm. Aha, Tour Eiffel. Nein, warte. Fuck. Ist das ein Schweizer Song? Ja. Bro! Ja. Warte. Meine Dame. Hardbook! Noch 10 Hardbook. Sekunden, nein. Nein. Meine Dame in der Stadt schaut Dame, Handtasche, Dom. Handtaschendom? Schiffendom von Pisa. Die letzten zwei Sachen. Ah, Paris! Kaffee nach Paris! Paris! Irgendetwas mit Paris! Ja, es ist 30 Sekunden leider schon um. Was gibt's für einen Song? Jetzt erkläre ich dir das Okay. schnell. Sie will die Skyline sehen. Sie will shoppen in Paris. Aha. Sie will die Skyline sehen. Sie will shoppen in Paris. Sie will ihre Skyline sehen. Sie will shoppen in Paris. Ah! Chillig, chillig, chillig. Okay. 3, 2, 1, go. Pudel? Pudel? Hund? Bro. Hä? Bro. Hä? Lutz, jetzt überleg mal! Mein Kopf hat abgestellt schon. Nein. Hund. Plüsch. Anderes Wort für den Hund? Pudel. Bro, bist du dumm? Was ist Umbaute Katze. Ich weiss nicht. Was ist das? Was hat er denn? Also, Ich sollte da ein Emoji einen Song erraten. es ist, Bro, ich habe dir gerade den Songtitel geschickt. DJ Bobo Chihuahua. Ey, es gibt einen Song in der Schweiz, der nach einem Hund benannt ist und das ist einfach DJ Bobo Chihuahua. Das steht eigentlich. Kein 1, 1, 1. 1, 1. Oha, spannend. Wir sagen jetzt einmal noch schon Feder und jetzt den Song herum, das ist klar. Der Can schickt mir jetzt ein paar Emojis oder bei mir auf WhatsApp. Kannst du anfangen. Los. Ich mach's Redli. Nein, kein Anstand. Ja! Kein Anstand! Lauf vor der City! Zürich, Basel, Genf! Shame on you, wenn du so nicht kennst. Oh, Lil Toro, Young Chunk, sind die Welt im Handstand. Alles ist verkehrt und wir verlieren unseren Anstand. Wahrscheinlich kennen jetzt niemand den Song von uns, aber den Song haben wir gemacht, auf dem Kanal von Can. Mit Abstand echt wirklich der schlechteste Song von dieser Welt. Okay, 2-1 für mich. Scheiße. Oh, fuck, wo ist mein Auto? Go! Den musst du wissen. Ah, wow, fuck, wie geht der? Wie geht der? Dort hinten am Bergli, dort steht der kleine Geist. Ich kann sie wollen melken, dort hält sie mir Eis. Das war easy gewesen. Das ist easy gewesen. Das war so ein bisschen Level Can gewesen. Also wenn Stoppuhren würden die Welt übernehmen, dann würde ich vorher anstehen und sagen, Stoppuhr! 3, 2, 1, los! Und ich hab gemeint, der Teufel rote Kleid. Ja, wow, okay. 3, 2, 1, go! Ah, geil, wie du das kommentierst. Sonnenblumen, Berge, Sonne. Das erste ist ein Blümli. Blümli, Berge, Sonne, Nacht. Ich gehe. Noch 10 Sekunden, noch 10 Sekunden. Berge. Blümli und dann der Berg ist. Blümli, Wiese, Sonne, Nacht. Nein, es ist fertig, Digga. Blümlis Alp in einer Sommernacht. Nachdem ich einen Berg gemacht. Also kannst du nicht besser zeigen, schau. Du hättest mir sogar den Songtitel können schreiben und ich hätte es nicht herausgefunden. Alpenrose. Ja, Mann, ich kenne es schon, aber sie nicht das, gut. Können wir machen, du gibst mir jetzt die schwierige, aber ich habe 45 Sekunden Zeit. Ja. Okay. Ja, nein, es ist so schwierig, da irgendwie jetzt. Doch. Okay, 3, 2, 1, los. Okay. Es ist zu schwierig. Ich weiss nicht, ob du tanzt. Nein. Du, nein, tanzt. Gib einen Tipp, irgendeinen Tipp. Der Anfang ist entweder. Ah, entweder du tanzt oder du tanzt nicht. Das ist nicht du. Aha, entweder du tanzt, entweder tanzen. Es geht auch nicht um Tanzen, sondern was hat der, der das macht? Party. Wie sieht der aus? Was glücklich. hat der? Glücklich. Ja, Freiheitsstatue. Glücklich, aber wenn du jetzt mal dem seine Kleider noch anschaust... Ja, die Zeit ist schon längstens abgelaufen. Nein, jetzt erst. Ja, jetzt ist sie abgelaufen. Ja, eben, er ist auch schwierig. 80s, ich habe nicht gewusst, nein, ich habe nicht gewusst, wie ich ihn genau beschreibe. Es geht um entweder Manhattan oder nicht. Das ist logisch, wenn man sagt Manhattan, mache ich auch immer so. Ja, nein, eben, gell. Immer ich so, Manhattan. Eigentlich hätte ich müssen irgendetwas mit der Stadt. Du hättest einfach mit New York hättest du etwas müssen. Ja, ach komm, scheiß drauf, der ist eh komplett. Wissen wir, wer gewonnen hat? Ich glaube, du. Habe ich gewonnen? 4-2. Yay! Oha! Digga, merci vielmal für euch fürs Zuschauen. Lasst ein Abo da, tönt den Kanal liken und tönt Songs oder irgendwelche Kommentare mit Emojis reinschreiben. Ich gehe jetzt aus dem Zimmer raus. Du kannst das hier noch aufräumen. Viel Spaß dabei. Ich bringe dir eine Brause. Peace und Blümli. Ich hole dir jetzt eine Brause. Laufen durch die City, Zürich, Basel, Genf. Es hat auch am Video nichts gebracht, wir müssen jetzt aufräumen. Lil Toro, Young Chang. Da sieht man gar nichts. Ah, chillig, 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 chillig. Chili, chili. Alles ist verkehrt und wir verlieren unseren Anstand.